Nein, nein! Geht weg von mir! Ich gleite davon. Ich gehöre zu den Schatten zurück. Wie ist es euch gelungen, mich zu fassen? Schatten breitet sich aus. Einen Schritt vor und zwei zurück. Ich bin hier, ich bin dort, ich bin überall. Es ist wie mit eurem eigenen Schatten, Prinz. Ihr werdet mich nie los. Armer Prinz, so wie es aussieht, seid ihr außer Reichweite. Wisst ihr nicht, Prinz, dass man den Schatten nicht töten kann?